Die Deutschmeister! Und das sind die Leitprobe, das sind die Wecken und das sind die Krampen und das ist die Burgmusik. Die Burgmusik? Die muss ich mal anschauen. Schau es dir an. Was hat sie denn in ihrem Wagen vergessen? Ein Strumpfband. Ihr Strumpfband? Bitte, Herr Vettrübel, könnten Sie heute ausnahmsweise einmal ein Auge zudrücken. Wenn die Völkern musizieren, der Blut ist so hart, der Frühling ist da, dann muss ich bloß marschieren, der Gaut und der Gott stammen da. Ich möchte Ihnen Wien zeigen, der Prater, die Hauptallee, das Riesenrad. Davon haben sie schon sicher gehört. Ja, natürlich. Also, ich warte heute Abend vorm Haustor. Sag mal um acht. Pst, die Tante! Im Frühling die Mondschein, in Prager, in Wien, von Weitem die Geigen, ein Duft von Jasmin, von Ring zum Herr Hörzen, ganz leise Musik. Ich wurde so eben abgegeben, Auftrags des Herrn Baron vom Zorndorf. Was? Den gibt's wirklich? Eine Frage, Majestät. Bitte. Wie alt sind Majestät? Ich? Wie alt ich bin? Wie alt ich bin? Bier ist klein. Bier ist klein. Und mein Wein. Und mein Wein. Oder Wein. Oder Wein. Oder Wein. Nur gefälscht bitte, da werden wir Zeit. Und das Pläste mit so viel. Und das Pläste mit so viel. Und das Pläste mit so viel. Der große Ausstattungsfilm von Ernst Marischka, Musik von Robert Stolz, mit der bezaubernden Romy Schneider und mit der unvergleichlichen Starbesetzung Magda Schneider, Gretel Schörk, Siegfried Breuer Junior, Hans Moser und Josef Meinrath, Paul Hörbiger und Wolfgang Lukschi, Adrian Gessner und Gunter Philipp, Susi Nicoletti und Richard Aibner, Fritz Imhoff und Heinz Konrads. Charme, Anmut und Humor, Musik und Gesang entführen uns in eine frohe Zeit, die für alt und jung in ihrer ganzen Pracht wieder aufersteht in dem einzigartigen musikalischen Großfilm Die Deutschmeister. Demnächst in diesem Theater